schön, dass ihr wieder dabei seid bei meiner winterlichen Deko. Selber gemacht, für euch in Szene gesetzt, einfach simpel, auch zum selber bauen von einem Kaminumbau Attrappe. Erzähle ich euch, wie es geht. Und ich hoffe, es gefällt und du möchtest erfahren, wie einfach und simpel das zu dekorieren ist. Das sind alles Sachen, die ich zu Hause hatte. Und los geht's. So, ich habe jetzt einen Kaminumbau. Die lassen sich auch ganz einfach selber bauen, wenn man vielleicht alte Balken hat. Zwei aufrechte, ein quer darüber. Und dann oben noch eine Deckplatte, die kriegt man ganz toll als Massivholzbrett für 5,99 € im Baumarkt. Und dann kann man das entweder weißen, Kelken, Kreidefarbe oder wie jetzt den Schrank in ganz dunkel abgesetzt. Weil eine Seite bei mir im Wohnzimmer ist hell, die andere Seite dunkel. Und ich habe jetzt ja diesen. Und als erstes werde ich jetzt innen rundherum bei der Öffnung kleine Schrauben setzen, weil ich da rundherum eine Lichterkette aus LED mit Draht dann drumherum wickeln will, damit es ein bisschen beleuchtet ist. Das mache ich jetzt erstes. Also von innen kleine Schräubchen setzen, einmal rundherum im inneren Bogen und dann wickel ich die Lichterkette, LED geht nur, drumherum und habe dann schon mal meine Beleuchtung. So, die Lichterkette ist drin, so ein bisschen in Bogengang. Am besten setzt man sich rein und macht das von hinten her. Jetzt lege ich noch unten ein Fell hinein, das ist natürlich ein Kunstfell. Die kosten so 10 € und dann hat man wirklich eine schöne Grundlage. Dann kommt ein Korb rein mit Brennholz, Dekomaterialien. Lasst euch mal überraschen. Das ist so das Einfachste, was man erstmal am Anfang machen kann. So, ich habe jetzt einen Korb mit Brennholz fertig gemacht. Dann hatte ich noch so ein Klamates Hirsch oder Rentier, große Zapfen, einfach ein Blecheimerchen mit Zapfen nochmal. Die Holzkerzen, die ich euch schon gezeigt habe, mit den selbstgemachten Flammen in Upcycling. Die Rostpaste in Upcycling mit Easy-Sachen für 50 Cent. Vielleicht noch ein Windlicht und die Lichterkette, nur LED immer nehmen, auch noch dabei gestellt. Das ist so meine Grundlage für unten. Das kann man dann fürs ganze Jahr mal wandeln. Noch eine Anmerkung, ganz, ganz, ganz wichtig. Ihr müsst den Kaminumbau an der Wand mit einem Winkel festmachen, sonst kippt der euch noch, gerade wenn Kinder dran sind. Ich habe ihn jetzt mit dem Winkel an der Rückwand festgemacht, mit 2 sogar. Und nochmal auf einer Seite am Fußboden festgeschraubt, weil das sind noch keine Leisten und dann ging das bombig. Und das ist jetzt erstmal das Mittelteil. Ja, ist so meine Deko jetzt oben. Ein großer Holzbaum, Kerzenständer, Glasvasen, Kerze, ein Gesteck. So, jetzt habe ich noch mal unten ein Bild reingestellt. Ich finde es auch mal ganz toll, weil es unten ein Bild steht, weil es ja ein Dekoartikel ist. Und ich finde, das putzt das Ganze. Und oben einen großen Holzbaum. Nochmal ein eisiges Gesteck, was man im Herbst, im Winter und im Frühling gut verwenden kann. Ein bisschen umfunktionieren, dass man das länger verwendet. Kerzen, immer gut Acht geben, könnt brennen. Ne? Glas, Vasen, Kerzenständer, was man so hat, einfach nehmen und mit dekorieren. So, jetzt will ich ja gerade die Sternenhimmellampe ausmachen, dass man es vielleicht noch ein bisschen besser sieht. Nö, funktioniert noch nicht, aber ich zeige euch das natürlich dann auch noch mal im Dunkeln. So, und jetzt noch mal ein bisschen dunkler. Die Kerze muss ich dann noch mal anmachen.
Und dann bin ich sehr zufrieden mit dem, was erstmal geworden ist. Das stelle ich natürlich dann auch immer wieder mal um, funktioniert es um und lasst euch mal überraschen. Und dann sage ich toll, dass du da wart. Ich sage tschüss, alles Liebe und bis wieder mal, schon gesund bleiben oder gesund werden. Deine Kerstin. Ein Sternchen für dich.